Herzlich willkommen zurück bei einer neuen Episode von Comedy Luxemburgs Finest Metal Podcast. Mam Gilles, Mam Dan und mit mir dem Pitz. Guten Morgen alle. Bonjour. Guten Morgen. Wir haben erstmal gepackt, dass wir uns alle drei können zusammen tun, für ein bisschen über Metal zu sprechen. Über was anderes auch so sei bei Comedy. Sinnlich Untaten zu veranstalten. Absolut. Was haben wir heute als Thema? Wir haben ein Thema, wo den Dan da kommen ist, und das heißt The Most Metal Album, was das für uns ist, was das für uns bedeutet. Ja, jeder hat sich da etwas rausgesicht. Wir können mal gucken, was das für jeden auch so bedeutet, wieso wir das rausgesicht und wieso gerade ausgerechnet das Album denken, wir will aufhängen. Schon mal den Dan, das ist ein Dan mal die Viertritt. Dann schwätzt nicht genug, da muss man schwätzen. Ja, okay. Okay, da lehne ich Schluss mit dann. Schwätzen ich auch nicht so viel, weil ich würde ja noch nicht so lang machen wie bei der letzten Episode. Wie lange haben wir da am Gang? 2 Stunden? Ja, bald 2 Stunden. Ja, wenn wir ein Lass lehnen, dann schwätzen wir viel zu viel. Du wenn's, was ich nicht möchte, ist kurz knapp zu halten. Die Idee war das metallischste Metal-Album. Das ist ein relativ persönlich froh. Ich meine, die wird jeder für sich selber anders beantworten. Ja, 100%. Ich kann nicht drin denken, wie klingt es, wie ist es produziert, was sind Lyrics oder zu welcher Zeit, als es rauskommt oder welchen Einfluss hat es auf andere Alben. Weil für mich, als es geht, hauptsächlich wie es klingt. Ich habe gedacht, was das mehr hart wie Metal, aber Stahl. Stahl ist mehr hart. Und es muss wirklich chirurgisch präzise sein. Ich schwätze von Surgical Steel von Carcass. Okay. Carcass war immer eine von meinen Lieblingsbands. Ich fand, dass sie mit diesem Album noch ein bisschen einen Rundumschlag gemacht haben von all ihren vorherigen Alben, das, was sie eigentlich groß gemacht hat. Sie waren noch Pionier an ganz vielen Genres und Subgenres. Also das Gore Grind, angefangen, das war noch so Week of Putrefaction, was die almost stehen gelassen Albumcover und noch Symphonies of Sickness. Shame. Ganz, ja, Shame medizinisch. Leben, ne? Ja, so zusammen gepasst, das ist welchen medizinische Picture. Also, naja, relativ rüffig, ein Sound nach mir rüffig. Aber tun sie etwas lanciert, was tun viele andere Bands dann auch löserlos gemacht haben. Und dann sie da löserlos ihre Sound dann ein bisschen changiert, sind sie halt ein bisschen mehr nuanciert, vielleicht noch nicht, sie sind ein bisschen mehr technisch gehen, sie haben mehr Wert auf gutes Songwriting gelöst, und du sind sie löserlos an die Richtung Death Metal, Melodic Death Metal gegangen. Auch da haben sie dem auch einen neuen Aussatz gehen, haben sie das auch gepusht. Dann Hardwork, weil ja durch die großen Album, ich meine, der kennt auch jeder. Ja. Katapult ist, war die für die Mainstream-Welt vom Metal. Voilà, ja, und den hat halt nach von den aufschlussreichsten Alben überhaupt. Und den sie noch hatten, das war der Swan Song, das war mir so Death and Roll, das war zwar nicht so mein. Und dann war Schluss mit ihnen. Dann haben sie den Job gelesen, dann haben sie sich zwar, ich weiß nicht, 10, 12 Jahre danach, und sie sind zusammengekommen, aber mehr ein bisschen für zu touren. Aber das tut doch kein Label, die sie wohl tun. Du musst dir schon vorstellen, wie kann das sein, dass der Carcass nicht will tun. Ich meine nur nicht zwei verschiedene Antworten. Und da kann ich mich ein bisschen erinnern, und zwar die Lash-Touren von ihnen waren anscheinend, ich war nie dabei, ja, waren miserabel. Sind die Lash-Touren wirklich immer katastrophal schlecht gespielt, und das war kein gut Promo, sagen wir mal so. Gell? Okay, das schon mal erzählen. Ach. Ja, da war ein bisschen halbrecherchter Probleme mit dem Line-Up. Ja. Da war zum Beispiel hier ein Drummer, der Ken Owen, war so der dann dort dabei. Dann haben sie, da war den Daniel Erlandson von Arch Enemy, den hast du angesprochen, und den Michael Amott, der war ja auch schon bei Carcass. Ja. Die wären zu viel mit Arch Enemy am Gang, und die wären doch schon an einem heftigen Touring-Modus. Die sind nicht wirklich dazu gekommen, das gründlich zu machen. Wir tun aber in all den Jahren, haben sie aber Riffs geschrieben,
an sie hun Lieder gemacht Resultate vun 17 Joer no dem Album vu fir run 17 Joer Surgical Steel an do fan Carcass eng absolut Perfektion errecht die Riffs die sind einfach so hummergeil sie fielen se so richtig messerschärf und gesagt, muss chirurgisch präzis sinn. De Songwriting as gut sind massiv Grooves, den Drums sind mega geil. A derschwste dann die Degelas Vocals vom Jeff Walker den einfach Topform ass an eigentlich Lied no dem anderen knall so richtig dran an schwenkt so richtig reien, aber auch properen Sound. Wann dem Metal geht watsches Instrument das geht ja Drums sind Vocals an man Drifts so geil sind da muss es dann aus dat für misch fertig in der Metal verstehen du willst wollte stehen Album auch ob das Licht machen da könnt ihr noch dabei auch das auch der Cover für mich perfekt dass du so an den Kreis sie so allmäßig chirurgisch Instrumente sie so verdeelt also so ganz schön und nehmen das Kunstwerk das passt zum Albumtitel es passt zur Musik es passt zu ihrem Image an Lieder die machen da ein bisschen ein so eng die los en revue passeieren wat ze so an den Jahre für drohen so gemacht und hun Elit das noch so wie Grindcore und dann geht es wissen an dem melodischen Teil aber auch dann richtig Herz also an dem Melodic Death Metal sind sie wirklich schon dem hersten End von Melodic Death Metal Spektrum Melodic Death Metal also das Death Metal wie Melodic geht an die melodisch klänge mit recht als puren Death Metal und Jeff Walker den als Rucksacksche Ball am Gesang an der dann nicht mehr gerne da hätte man die benutzt dann die wissenschaftlich Termen so als medizinische Bücher die alle dann reimen an die dann in und anderen opzielen an so medizinisch Fachbegriffe für Katzen also weiter muss ich wissen, die Mensch kennt dat geheiert halt auch zum Metal der Go-Deel das ist ein interessanten Take fälle net mein wie gewircht von einem Carcass Album obwohl geil hast schon immens Geld von doch vorauskommen war wirklich eine Überraschung gewircht dat Carcass denke an dem späten Spektrum von ihrer Karriere oder als Comeback so wuchtig konnte klingen mein Favorite als immer Hardwork gewircht da wird er doch immer bleiben an noch Nequatism als Tonne geil an du gebe ich Platz 3 Sätze von du Ranking ist mehr von ihrem Album ich kann da verstehen dass die Geholle ist wirklich top ich meine weil ich bei an wie man Vielfalt für die Episode ein bisschen geschwar tun weil ich witzig von allen 3 Hummer Alben wo man mengenisch ziemlich selten bis erwähnt und irgendwo sie kein Albe wo an irgend falsche löschten oder so von Eis oft 4 kommen an aber also das fand ich ja dann interessant weil dat der Ohren beweist dass die Alben wo man gerne und die Alben wo man gerne lauschtren sie vielleicht nicht unbedingt die wo Eis keine Ahnung den Hummer anschluss gehalten oder gesagt wow dat do ass Metal an do will ich lo hin an da ging ich auch do hin so an da fängt de ganze Spektrum un net das interessant zu gesinn mal weiter gebe ich so ist schon mir ein Album rausgesicht den all Mensch kennt das gilt als even dünn Klassikerin überhaupt das Waiting Blood für Slayer wieso gerade den Album etwa bei weitem nicht mein echten Metal Album gewirrscht wisst hat New Metal gefangen naja du bla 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 mir echt mir Hartsachen das war wirklich schon so in Flames gewirrscht an auch Black Dahlia Mörder an ich war immer am Hallercup gehabt du musst denke Waiting Blood für Slayer drin weil den Album so oft gepriese gött und du dann habe ich das noch gemacht hat der gekauft gehabt gelöscht und ich war wow okay das Metal
dat das den Metalalbum von Hand bis 4 den Album was immens aggressiv furchtbar schnell gespielt gell an ich mein, kein Auge den Opener gell den Angel of Death willst du nach so gell doch dauert knapp eine halbe Stunde ein Album gell kannst du haben nie laufen losen und das da immer gell ja das wie krasse Sturm die könnt zersteiert dann sehr fort zu genau ich will so das Album de gave ich so am Top 50 vielleicht Top 20 Metal Albums of all time setzen net op Platz 1 doch dann Top 10 aber den Album ass geil offen der Produktion hier war ja dummels von dem legendären Produzent mit Rubin produziert in den eigentlich méi für Hip-Hop Album bekannt waren war ja auch in der Def Jam mengglisch war den Album opgeholt gin wat für relativ ungewöhnlich war Album zerstört alles an für mich als kein Album made Definition von Metal wie Wayne Blood fucking Slayer wat Slayer kannst der ha net der nieeft leiien ja an der Metal muss du definitiv kein Minuspunkten den Dinge aber erschreckend muss so ich meine Schatz oder schon Raining Blood aus op dem Main bei mir von besten Alben von allen Zeiten stimmt ja stimmt. Und, ich kann trotzdem net nur verzeihen dass bei verschiedene Leid ich meine natürlich ist die größten kennen Metallica Megadeth Anthrax Black Sabbath dann so Judas Priest an aber mega oft gött Slayer vergiss hun nicht gefiel Maiden ich mengen gött echt Maiden wie Slayer ja weil Slayer aber dann die Schip Aggressivität na ja ganze Ko dropschippt ge ja das aggressiv aber das net Death Metal aggressiv also just fir runnnen interessant wenn man se einer Stimme her wie den Tom Araya se da wäre Death Metal ge Death Metal ge Preis man bin dem Tuning vun der Gitarren oder Distorsionslevelen das ziemlich schnur run geld und so early Death Metal Sachen fir Dayzeit war dat schon exceptionell aggressiv vu der weiß wie sie gespielt hun der schwenkt sicher nicht andere Bands zu der Zeit auch noch die Jugend no aber schon eine Push gehen fir den Sound nach weiter mé an drecken was länger so net gespielt hat vielleicht hat da noch net Karkes so gehabt wie erwähnt das vor diese Stelle viel die ganz extrem Metal 10 beaufflusst gehabt schon mal den Album für run Hello Waits geld das ja auch für an der Black Metal 10 gilt den als Referenzalbum ne? Ja war doch interessant ich meine du hast an den Aspekt wofür run wo ich gesucht hat du hast so all Daylight wo du an der Internet ab viel wo nicht mat Death Metal oder ab der Age oder Black Metal kann nu fenken der so schwach Heavy Metal 10 Daylight wo Priest Black Sabbath Metallica an der Death Metal 10 an du fällt dann noch Slayer drinnner irgendwie Leute gingen echt do an den Nektar goen du also ja mehr also zum Beispiel auch so gegangen ja sie aber zu der Big Four geheieren natürlich 100 an die beste von der Big Four ja du Bindung am Herz das war gut als Lady best irgendwo schon ja da packen ich auch nach mein göllen Steck aus und ich müsste auch natürlich ein bisschen durch Zeit go weil okay ich mengen von Eis 3 sind ich effektiv den wo vielleicht am freisten eben mat Metal a Verbindung kommmers an auch schon eine ganze Cope weirde shit gelöscht hat tun eier mal überhaupt mal bewusst gin ass wie werde stehen High Album lo wieelen so am Sinn von ob het Blind Guardian oder Quiddler 5 dat schon gelöscht hat an dann jedenfall en so 2005er well weiß dann immer näher Ära The Rising Tide of Oblivion seitdem war ich nämlich selwicht weil ich mengen wann stehen Album net gelöscht hat da wäre ich wahrscheinlich ziemlich sicher net an déi Spacht vun eben och Melodic Death Metal Metalcore gangen oni den Album sicher net an den Album wird michch fasziniert weil einfach alles hat Atmosphär ganz viel Atmosphär brutal den Vocals waren richtig knarchtech ja an trotzdem obwohl net ganz viel solo im Album sinn
und ich stand auch nicht so vermisst. Ich meine, das ist ja auch immer der Vergleich, wo Leute machen, ein Song muss solo nun, so ist das kein Song und hier und da. Und das war einfach nicht mehr so richtig auf den Punkt, knaschtig und aber auch melodisch genug. Ich fand das geil. Und ich kann den Album haut noch lauschen, von all ihren Sachen. Es sind viele Alben gemacht. Als der Donner immer den, wo es wirklich so am Auto und dann ich muss auf den Gas drücken. Das ist für mich Definition von vielleicht moderne Metal ab do dat bei mir angefangen und dat man den ganze Push gehen, weil natürlich nicht mal müssen kämpfen findet und das natürlich an einem anderen Zeitpunkt nicht spät und da kurz no wo stand ob sei los ist getroffen war so entweder dat oder dat ich muss trotzdem dann 3 Menge der Geschichte bleiben an ja näher ich kann mich genau erinnern du willst was bei mich kommen was du wolltest mal unbedingt den Album weisen du warst froh schon 100 Jahre hier gefehlt ja. Das ist geil Album ich meine ich muss ja so schon die Band das bei mir irgendwie totaler vergessen geroden so und ich noch normal die letzte Album die rausbricht wie mich so gefollowt so keine ich finde Deutsch Band dabei ja all Respekt was die dummel schon gemacht für die 10 ja ich meine sie wie gesagt aber lo Melodic Death Metal oder liechen her vom Metalcore waren zwar nicht wirklich Breakdowns dran so wie man so haut aber schon Usatzweis an Schmengen aber den Album muss oder so gut Hanno Let the Tempest come aber Armamentarium ich meine etwa so ein bisschen hier in Durchspruch und du hast die ganze Metalcore an den soll mal Degenerate 10 Moschen ugangen an ja das war so irgendwie die Lawin wo klein gefangen wird bei mir vielleicht auch bei ganz vielen anderen ja ich muss so ich schon den Album net kannt schon bis man dat gesot man dann auch gelöscht hat ich Band kannt auch die waren noch bei wie so bei mir so weit handeln eng trass iwrech aber eng Kap méi da man sos neicht wie bekannt von hinnen ich muss so ja also klingt wirklich geil also richtig energetisch richtig Wort energetisch Energie dran ja ich muss auch ein bisschen nun die den alle Gothenburg Sound erinnert gefehlt das oder was geht so okay das Gothenburg die sind aus Gothenburg da case das vielleicht nach eventuell leben ne das selbst echt da was auch Schweden wo es auch besser der Schwede könnt ja die Dschungel 100 mega geil gemacht also war du was richtig Stampf von drin ja, just war das natürlich bisschen die Downside effektiv wie die Peter schon gesagt hat so Band das effektiver vergisst nicht geroden no Armamentarium und so bisschen irgendwie so ein bisschen Schrott war richtig Schrott oder nicht das schwer zu sagen die kommerziell Schienen war nämlich Gestalt ich meine sie war bei ihm Perrycon an die ganzen Dinge es waren Summer Blast in der W also wie der Tisch war schon eine gewisse Crowd do und du sich aber ein bisschen gedreht dann ein bisschen ich weiß nicht wie den Album heißt den du no kommst der war noch mehr Death Metal wie ein usisch Melodic Death Metal war okay. Du als war bisschen so ja und vergiss nicht geworden ich kann auch nicht erklären für war es schon noch die letzten Album das ja ich meine last Jahr rauskommen oder so oder für 2 Jahre last Jahr war das ja just kurz gelauscht dann so ja klingt nach immer selbisch aller Bass geil me wirklich das Eis euren sich natürlich auch developieren war auch nicht den Effekt wie Demo sagt kann mal gut absolut wieder gesitzt passiert reden jetzt eng einer Meinung komplett anderen Album 3 komplett verschiedenen Sache kann ich quasi so und aus verschiedenen Zeitalteren sogar auch an hierin als op Sänger derweis zu den Album geprecht gehen wann dir so ein Album hut den ich geprecht oder wo dir gibst so da das mein mechten Metal Album könnte es natürlich auch ganz gern an Kommentare schreiben wir geben es freien River absolut den recht gewiss so V das schon alles gesucht quasi an da gibt sich Comedien verabschieden mir so merci für null ausstellen gucken
Mittlerweile können wir so Also gucken, Speech ja. ändern, ja. Dann Ja. bis demnächst dran bei Comedy. Bis geschwind.